Die Liebe ist das Schönste auf der Welt, wenn zwei Partner sich kennenlernen und schätzen lernen und gemeinsame Interessen wahrnehmen. Das ist das Schönste, was es gibt. Lieber Roland, freut mich, dich kennenlernen zu dürfen. Eine meiner Lieblingssendung ist deine Sendung. Schön. Meine zukünftige Partnerin soll ehrlich sein, dann soll sie einen guten Charakter haben. Sie soll, auf Deutsch gesagt, nicht hässlich sein, gefallen macht, schön. Wenn die Frau die Ausstrahlung hat, hat sie schon gewonnen. Was darfst du trinken sein? Alkoholfreien Cocktail. Ja. Das ist mein erstes Blind Date auf die alten Tage. Ich freue mich. Ich bin Greta. Wenn ich mich verliebe, ich glaube, dann verschließt es mir die Sprache. Das will ich nicht hoffen, dass mir das jetzt hier passiert. Wenn ich sehe, wie er sich bewegt, wie er mich anschaut, wie das Gesamtbild ist, und dann könnte es schon sagen, dann kann es vielleicht Klick machen. Und dann noch ein tolles Gespräch. Gleiche Wellenlänge. Wäre super. Hallo. Hallo. Da bin ich. Hallo Roland. Hi. Ich wollte dir immer schon mal die Hand geben. Ich wollte dir das auch immer schon. Darf ich meinen Schal ablegen? Gerne. Das ist sie. Hast du ein Glück? Mein lieber Schwan. Mein lieber, das ist ja der Hambau. Ja, oder? Als ich Greta gesehen habe, war ich begeistert, dass das eine nette, attraktive Frau ist. Heinrich sah es ja schon am Tresen, als ich gekommen bin. Und da habe ich gedacht, ja, ein interessanter, netter Mann. War schon. Gut. Und du bist mein Date-Partner. Ich freue mich so sehr. Ja, du auch. Ich auch. Ja, komm her. Ich heiße Heinrich. Ich bin wieder frei. 66163. Freut mich, dich kennenlernen zu dürfen. 66163. War noch ein Gag. Ach so. Heinrich. Heinrich. Heinrich, ich bin Greta. Greta. Oh, die Greta. Greta. Aber die Umweltaktivistin. Ich bin ein bisschen älter. Das sieht man da aber noch verdammt gut aus. Mein Riesenkompliment. Auch sportliche Figur. Ja. Früher Sport gemacht? Ja. Ich auch. Ja. Rat mal, welchen Sport ich gemacht habe. Du läufst. Genau. Da habe ich mich schon geschmeichelt gefühlt. Ist ja besser, als wenn du sagt, ein dicker, fettem Mann. Ist doch logisch. Ich nehme am Leben teil. Ich liebe die Frauen. Ich liebe das Leben. Abwechslung. Konzepte. Du sprichst mir aus der Seele. Wie habe ich das verdient? Du sprichst mir aus.